Was? Diese Leute sind endlos lang. Ja. Ich kann das Ende nicht sehen. Ich kann dein Ende sehen, wenn du nicht die Klappe hältst. Aye, Captain. Leise. Wir müssen ja nicht stumm wie ein Fisch. Echt, jetzt hör auf. Ey, findest du nicht ein bisschen, dass die Musik anhört wie bei Mission Impossible? Mhm. Also James Bond? Ah nein, bei GoldenEye meine ich. Bumm. Leise wie das jüngste Gericht. Gehen wir nach links. Wieso geht's Aber nie können nach wir nicht. links? Wir Es können geht immer nur nach nie rechts laufen, ne? Oh. Ah, jetzt müssen wir hier aufpassen. Müssen wir durchlaufen? Bam, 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 bam. Bam, bam, bam. Ha, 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 ha. Soll es wirklich Witz sein hier? Okay, wahrscheinlich. Achtung! Wir müssen in Deckung bleiben. Okay, jetzt können wir laufen. Ups. Er hat mich ganz kurz gesehen. Ah, shit. Mist. Wir haben den Alarm ausgelöst. Verstecken wir uns. Natürlich wollen wir zeigen, was passiert, wenn mit dem Alarm. Ja, das war ganz absichtlich. Wir können nicht. Miau. Ach, das war die Katze vom Chef, wie im. Zurück zum Posten. Also gut, wir versuchen es nochmal. Und diesmal, Terence, bleibst du in Deckung. Hä? Ich bin zu Ups, groß. Sorry. Ja. Ich bin zu groß. Du bist zu fett. Okay. Das muss doch jetzt reichen. Okay. Einfach nur laufen, wenn er nach rechts geht. Nein, einfach wenn er läuft halt. Naja, aber jetzt zum Beispiel, jetzt kann ich nicht laufen. Er würde Oh. Hallo? mich sehen. Oh. Ich habe Lags. Verbindungsprobleme. Ich hoffe, es geht jetzt demnächst nicht raus. Wirklich? Ja. Das ist schon dumm. Okay. Uiuiui. Ui, ui. Hey, also, der Typ verstehe ich nicht ganz. Ja, ich glaube, egal wenn er läuft. Hä? Komm doch in die Decke. Er bleibt unten, er würde dich sehen. Okay, ich bin glaube schon Oder? Safe bei mir. Ich kann gar nicht in die Decke. Ah, doch jetzt. Okay. Uiuiui. Oh nein, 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 ich bin so groß. Mein Charakter ist ja größer als deiner. Wie machen wir das jetzt? Der mittlere ist einfach sehr schnell. Jetzt. Ah, haben wir tatsächlich geschafft beim ersten Versuch. Hä? Ach du Heilige. Na, jetzt wird's lustig. Hey, ich stehe auf der Kiste, guck mal. Ja. Das Ding bewegt sich einfach so schnell. Ich glaube, hinten ist schon fast am einfachsten. Was Meinst finde ich hier? jetzt? Ja. Also, warte, anderes Timing. Okay, warte mal kurz. Jetzt muss er nochmal Jetzt. hochgehen. Ja. Und da, ja. Jetzt. Ja. Okay. Achtung nochmal. Ach nein, hier sieht doch so wie so eine Schleichpassage. Ey, also das könnte jetzt ein bisschen übertreiben, ne? Hoffentlich aber gibt es einen guten Checkpoint, falls wir das mit dem versauen. Du sagst es noch und ich mache einen Dreh. Hoffentlich. Bitte noch ein bisschen da. Bitte aber nicht ganz zu hinterst. Ah. Ach nein, jetzt sind wir hier. Scheiße. Hä? Das jetzt. Hey, Oh, was soll das? ja, aber irgendwie ist jetzt vor. Nein! Oh, dann bin ich nicht ganz zurück am Start. Ah. Oh, Glück gehabt. Ah, ich muss aufpassen. Ich glaube, es ist von der Verbindung. Ich habe jetzt kaum gestört und das ist mega früher gerannt. Das ist jetzt gerade noch mega hinterlich. Okay, jetzt könnte es gleich klappen. Hä? Mist, das war ich jetzt. Okay, komm schon. Ich Dachte, das wäre schon hoch genug, aber nee, war es nicht. Verraucht der andere jetzt wieder zuerst wieder. Okay, jetzt. Na, was denn? Also da, für mich bin ich durch jetzt. So. Also ich war auch definitiv drunter. Das ist doch irgendeine Verarsche hier. So, jetzt. Gut. Okay, jetzt hat's geklappt. Jetzt kommen nochmal diese zwei. Gut. Jetzt kommt die Sache mit der Schranke. Und der Typ schaut jetzt gerade so zu. Aber findest du nicht auch zwischendurch, wenn er so auf die Seite läuft, dass er gar keine Hand hat? Ja. Ups. Warte kurz, ich muss schnell aufschließen. Shit, shit, shit. Vorsicht, Alarm! Hey, wieso rennt der los? Irgendwie rennt er auf einmal los. Vorne anfangen. Und wir müssen jetzt wegen dem Verbindungsproblem noch erstmal noch schauen. Ja, wenn es jetzt nicht bald klappt, dann vielleicht. Irgendwie rennt er auf einmal los. Ups, wie hat das jetzt geklappt? Nein, nicht so weit, du stehst vorne. Kann nicht. Ah, das geht nicht. Das Timing stimmt jetzt absolut gar nicht hier. Ja. Oder versuch's oben trotzdem. Oder in der Mitte irgendwo besser ist. Na jetzt. Okay, jetzt hat's geklappt. Warte, ich muss warten. Er schaut, klappt. Meinst du, ich kann jetzt so laufen oder nicht? Natürlich schauen. Wir gehen jetzt nur, wenn er nach rechts geht. Okay, jetzt versuchen wir. Gut. Nein, bleib unten. Jetzt, oder? Jetzt hier rüber. Und jetzt müssen wir einfach schauen, wenn der Typ nach links geht. Ja. Aber jetzt macht er wieder einen kurzen Blick. Da macht er wahrscheinlich leer, ja. Okay, warte mal kurz. Jetzt müsste er gleich. Und jetzt, wenn es oben ist, dann kann man laufen. Gut. Bitte lass es jetzt das Ende sein. Ah, perfekt. Das erste. Geschafft. Bis jetzt. Hoffentlich. Ey, jetzt ist noch eine Prügelei, hoffentlich. Ich fühle mich langsam matt hier. Ja, die Liftszene, oder Liftszene, haha, das war ein Kinderspiel. Liftszene mit Prügelei geht's doch ja, eben. Was? Leute, Alarm, Alarm! So ein Kinderspiel. Das ist einfach den Typenaufzug. Okay. Haha! Kommt her! Einer nach dem anderen, bitte! Yeah, bitte! Und die Mucke wieder, hörst du? Ja. Lalalala. Los, greift sie und enttäuscht mich nicht. Oder so. Ja. Sie werden dich hier Wo absolut bin ich enttäuscht. überhaupt? Aha. Oh, Oh. Halten Sie sich jetzt fest? oh. Sollte der hier sein? Haben wir jetzt einen Bug? Nein, der hat sich gerade festgeglitscht. Komm runter hier. Ho, ho, ho. Ihr seid ja gut. Halt, ja, bis jetzt geschafft. Aber wir sind besser. Machen. Okay, jetzt kommen die harten Typen, ne? Ich bin stärker. Oh, oh. Oh, oh. Welche Fäustchen hättest du gerne für die Fresse? Ja, ich mach alles kaputt. Lalalala. Aber jetzt ist die KI komplett platt. Aber ich hoffe, es funktioniert jetzt, weil der eine da rumpackt. Oh, jetzt kommt der Dicke. Du hast mich gestört. Beim? Bei meinem Mittagessen. Aha, Mittagessen. Oh. Oh. Aber wir müssen ihn prügeln. Los, schlag zu. Das war's schon. Ah, okay, dran ist zum Glück auch weg. Ja, danke, Dicke, dank dir haben wir jetzt den Absturz erlebt. Ja, Ups, was? Nicht so schnell. Ich habe da vielleicht eine Idee. Ah, nehmen wir sie als Rambock. Die beiden sind wirklich stark. Hey, was tragen die für Shirts? Sollen wir den Chef warnen? Nein, der Aufzug ist blockiert. Er ist für die unmöglich, hierher zu kommen. Alles ist möglich, Timmy. Lass uns ein Auge drauf haben. Timmy! Keine Sorge, Jerry. Cher. Wir sind in Sicherheit. Timmy und Cher. Beruhige dich, liebe dein Leben. Sei glücklich. Geh nach Hause und umarme deine Tochter. Glaubst du, sie vergibt mir, nachdem ich mich 2 Jahre nicht habe blicken lassen? Du sagst ja selber, alles ist möglich. Die haben da im Du hast Hintergrund. Recht, Timmy. Ich habe beschlossen, morgen gehe ich nach Hause. Ups. Ah. Also der Dialog hier ist alles so komplett Banane gewesen, ne? Ja, aber ich geachtet im Hintergrund sind wir ja noch. Ich weiß, ich habe es auch gesehen. Ah, und da ist unser Hey, Schießen sie auf den Mond oder was? Hey. Das ist Sophia. Sie ist eingeschlossen in einer Rakete. Das heißt nicht, dass sie eingeschlossen in einer Rakete ist, sondern sie ist eine Rakete. Ah, okay, ich weiß, was du meinst. Und der alte Mann muss der mit dem Coolen sein. Doc, ich verliere meine Geduld. Ich aktiviere den Virus. Hä? Sie sind verrückt. Dieser Virus könnte alle landwirtschaftlichen Produkte der Welt zerstören. Mit Ausnahme unserer Bohnen. Das ist genau mein Plan. Oh. Unglaublich, hä? Er möchte nur die Welt mit seinen Bohnen, widerlichen Bohnen, ernähren. Sind da alle mit inbegriffen? Indianerbohnen, Revolverbohnen? Ja, nur seine Bohnen bleiben verschont, weil sie unter eine Kuppel hat oder sonst irgendetwas. Nicht die Bohnen. Nicht mal Kaffeebohnen gibt es. Das alles nur fürs Geld? Geld? Die ganze Welt macht Witze über mich und meine Bohnen. Und jetzt zahle ich es allen zurück. Ihre Bohnen sind aber auch wirklich eklig. Sei still! Doc scheint Experimente zu machen, um Pflanzen widerstandsfähiger zu machen. Und er hat es geschafft, eine Bohnenpflanze anzubauen, die gegen alles resistent ist. Aber leider Schmecken die Bohnen scheiße. Genau. Und weil K2 diese dann auf den Markt gebracht hat, wurde er zur Witzfigur. Mit Bohnen macht man auch keine Witze. Verdammter alter Mann, ich verliere langsam meine Geduld. Ich werde keinen Finger krumm machen, um diese blöden Bohnen zu retten. Vielleicht habe ich mich falsch ausgedrückt. Du wirst es nicht für die Bohnen tun, du wirst es für deine Tochter tun. Wagen Sie es nicht, meine Tochter anzufassen. Genug! Gib mir die Codes, um das Virus zu aktivieren. Jetzt! Oder deine Tochter wird ein böses Ende nehmen. Was macht der Unterschied? Das heißt, wenn der Code gibt, wird sie eh ins Weltraum geschossen. Sie sind ein Monster! Papa, nicht auf ihn, hör nicht auf ihn! Sie werden meine Tochter nicht anfassen. Ich werde sie aufhalten. Ah! Ah. Ob er sich wirklich getraut hat, hä? Oder Faski, hä? Ja. Also ich meine, er gegen den Muskelprotz hat natürlich keine Chance. Wir müssen jetzt das unternehmen, bevor das hier ein böses Ende nimmt. Oh. Ich kann den Typ hier ein bisschen rumschieben. Guck mal. Surfen, surfen. Okay, was machen wir jetzt? Das rote Telefon. Wollen wir Batman rufen? Ja. Mist, geht nicht. Aber wir können einfach hier durch die Tür. Das ist ein bisschen banal, findest du nicht? Zu einfach. Oh yeah! Prügelei! Endlich mal eine Abwechslung! Ah, komm her, du Dicker! Hey, der hat mir mein Bier geklaut! Komm her! Jetzt machen wir dich fertig! Mr. Coolio. So, und danach trinkst du dein Bier. Auch wenn es scheußlich schmeckt, du musst es trinken. Oh, Oh, Dickerchen, komm her. Boah. Vorsicht, Terence. Das Dickerchen hier ist extrem gefährlich. Oh, ich komm nicht weg. Haha. Okay, der Dicke ist erledigt. Einmal lass mir nachher das zweite Bier für mich. Ja. Okay, das haben wir auch schon erledigt. Das ist alles Bohnen, die hässlichen Dinge da. Ey, verdammt nochmal, schau dir mal das mal an. Hast du auch ab und zu mal ein bisschen Probleme, die Übersicht zu bewahren, wo man ist? Ja, also ich bin am Boden. Kannst du mir kurz helfen? Oh, shit, ja. Bald nicht mehr. Ah, Hilfe. Ah, das versehen gerade mal. Ah, ein bisschen Bier, danke. Oh, So, jetzt machen wir hier mal ein bisschen ernster. So. Jetzt haben wir wieder Oh, ja, ordentlich ja. Bier am Boden. Sieh, guck mal. Ah ja. Wird ja auch bald brauchen. Schon wieder. Ai, ai, ai. Ja. So ausweichen ist gerade schon auch nicht super gut, finde ich jetzt. Ah, danke. Hey. Oh. Das ist mir- Los, sauf! Das Bier lassen wir jetzt mal. Jetzt kommt wahrscheinlich wieder eine große Welle. Da frisst das. Na, ohne oben hier. Was ist das hier für eine Show hier? So, gib mal ordentlich Dresche hier. Da will noch was Jetzt hier. waren wir ein bisschen zu freundlich mit den Gesellen hier, wenn's nicht? Ja. Fertig lustig, ja. Ah, der steht ja immer noch. So, jetzt. Der hat schon das dritte Bier veranlassen. Ja, und ich kämpfe gegen So, Luft. auch erledigt. Sauf dich schön. Ich bin schon schön, ich muss dafür nicht extra saufen. Oh, K2. 30 Minuten zum Start. Ah, da hab ich gar nicht gesehen, dass hier ein Text war. Gib den Code ein oder deine Tochter endet im Orbit. In Ordnung. Sie haben gewonnen. Tun Sie ihr nicht weh. Genau so geht ein Code. Tipp, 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 fett, tipp. Erledigt. Sie haben bekommen, was Sie wollten. Virus aktiviert. Abschluss. Vorgang beschleunigt. 15 Minuten zum Start. Hast du wirklich gedacht, ich will diese freche, arrogante Göre freilassen? Sie hat mich abgelehnt. Beim großen Jupiter, nein! Bitte machen Sie das nicht. Beim großen Jupiter. Das Virus ist mit deiner Tochter in der Rakete. Wünsche viel Glück. Auf Wiedersehen, du Trottel. Tata. Nein. Merlinda, oder wie du nochmal heißt. Sophia. Wir müssen einen Weg finden, an diesem unzerbrechlichen Panzerglas vorbeizukommen. Ja. Es ist fast unzerbrechlich. Nimm das, du Glas, nimm das. Also ich finde es einfach witzlos, dass wir eigentlich auf alles draufschlagen können. Wer seid ihr? Ich bin ein Freund deiner Tochter. Er ist der Trauzeuge. Wir sind hier, um dich zu retten. Freund meiner Tochter? Ignoriert den. Ihre Tochter hat uns beauftragt, sie zu retten. Wir holen sie jetzt raus und sind dann bereit, unsere Belohnung zu bekommen. Es ist zu spät, um sie rauszuholen. Muss man zuerst den Startvorgang stoppen. Das ist nur mit der Fernbedienung möglich, die K2 mitgenommen hat. Verlieren wir nicht noch mehr Zeit. Lasst uns gehen. Wie war das nochmals? Mindestens das Doppelte, richtig? Nun ja, dann war das wohl ein Missverständnis. Willst du jetzt gehen? Ach was, lass uns schnell das Mädchen retten. Juhu, Mädchen retten. Übrigens ist meine Braut dann. Oh, die Toiletten. Ah, das war natürlich jetzt ein Lokius. Ein Lokus. Es gibt nämlich die Sache stinkt. Irgendjemand hat die Spülung nicht getätigt. Das denke ich auch. Hat ja überall Fliegen. Die Tür, sie ist blockiert. Bewegen wir uns? Nee. Hey, das ist ja ein Fahrstuhl. Eben, genau wie im Film. Da haben sich auch die Agenten haben sich versteckt im Lokus und da sind all die Agenten rüber transportiert worden. Okay. Frag mich aber nicht, wieso ausgerechnet eine öffentliche Toilette. Ja, gute Vertuschung. Aber irgendwie sagt mir der Punkt auch was. Ja. Oh, Flug. Oh, wir sind am Flughafen. Aber nicht vergessen, wir haben nur 15 Minuten Zeit, um deine Liebste zu retten, ne?